Yo Leute, was geht ab? Willkommen zu einem neuen Video. Und heute mache ich mal wieder Slime. Das sagt, mir fallen einfach keine anderen Videos an. Also, schreibt ihr mal unten in die Kommentare, welche Videos ich machen soll, okay? Weil dann wird mir einfach, und ja. Ich kann mich bald schon Slime lernen oder irgendwie so YouTube-Name. Ja, und heute machen wir 2 Slimes. Und ein Slime ist aus 2 Zutaten und einer ist aus einer Zutat. Ja, einfach. Und ich hoffe, das Video gefällt euch. Lasst gerne einen Daumen hoch und was gibt's da lang zu labern? Legen wir los. Okay, dann legen wir mal mit dem ersten Slime los. Für den ersten Slime braucht man Kleber. Uhu-Kleber. Es muss ein durchsichtiger sein. Die Kamera ist so blöd. So. Zweitens. Und Wasser. Ich habe da jetzt Wasser drin. Also eine Zutat ist es eigentlich nur, weil Kleber habe ich mir jetzt gekauft, weil, ja, muss man sich manchmal noch holen. Und, ja, Wasser, glaube ich, jeder hat es zu Hause, weil wir hatten bitteschön schon kein Wasser zu Hause. Okay. Entschuldigung, dass ihr mich jetzt sehen könnt. Und ihr braucht jetzt noch einen Behälter und was zum Umrühren. Als erstes geben wir den Kleber rein. So. Das nicht. So. Das reicht. Ich will ja auch noch andere Slimes machen. Schreibt ihr mal in die Kommentare, wenn euch das Video gefällt. Wenn euch so Slime-Videos gefallen und ich noch mehr davon machen soll. Wie geht denn bitte dieser Kleber zu? Ach, es ist auch egal. Ich lasse es einfach so. Und jetzt kommt ein Schluck Wasser rein. Und dann rührt ihr das Ganze mal um. Wird schon so einem richtigen Klumpen, wie ihr sehen könnt. Richtiger Slime. Ja, und schon fertig. Oh, ging doch schnell, oder? Und der ist jetzt noch sehr nass. Da müssen wir jetzt die Flüssigkeit ausdrücken. Und dann ist das ganze Wasser mitgenommen. Oh, meine Hände sind nass. Ich hätte ein Handtuch mitnehmen sollen. Wartet kurz. Okay, ich habe jetzt noch ein Tuch hingelegt und das tropft noch sehr. Und schaut, so ein ganz normales Slime aus nur einer Zutat. Okay, eigentlich ist es ja 2 Zutaten. Was ist auch eine Zutat? Aber jeder hat eigentlich Wasser zu Hause, deswegen. Und ja. Echt cooler Slime. Man kann ihn reißen. Oder doch nicht. Man kann ihn nicht so leicht reißen. Da kommen noch so kleine Fäden. Man kann ihn ganz schwer reißen. Oder? Ja. Und man kann ihn auch ganz lange ziehen. Warte. Ja. Also es gibt bessere Slimes. Aber Hauptsache man kann ihn ziehen. Okay. Das Wasser kann ich, warte. Vielleicht kann ich da ja noch was abkratzen.
Ja. Warte, da ist noch ein bisschen Kleber an der Seite, Leute. Okay. Okay, war jetzt auch nicht viel. Aber Hauptsache, es ist ein Slime, er klebt nicht. Ja. Also klappt 100%ig, Leute. Außer so richtig wenig Wasser rein. So. Cool. Und die legen jetzt auch mal zur Seite. Okay. Also zum zweiten Slime brauchst du wieder einen Behälter. Was zum Umrühren. Salz. Und Spülmittel fürs Geschirr. Es muss so einer sein, weil mit dem anderen geht es gar nicht. Habe ich schon mal versucht und es muss so einer sein. Ja. Okay. Erstmal gehen wir natürlich ein bisschen Spülmittel rein. Wer hat's gedacht? So. Den Boden voll jetzt mal. Und jetzt geben wir da ein bisschen Salz hinzu. Man darf nicht zu viel Salz, sonst wird es wieder ganz flüssig und ja. Ich hasse dieses Geräusch. Leute. Passt auf, gibt immer erstmal lieber zu wenig als zu viel rein. Ja. Also es nervt so. Okay. Oh, ihr könnt es ja gar nicht sehen, Entschuldigung. So. Ihr könnt es jetzt nicht genau sehen. Ist ein kleiner Slime. Also er ist innen klipperig. Ich kann das jetzt bei euch gar nicht erkennen. Warte. So. Warte, könnt ihr das sehen? Ich hoffe, ihr könnt es jetzt sehen. Wenn nicht, tut mir echt leid. Oh Mann, ich habe was versucht. Das ist jetzt blöd. Das ist richtig klebby. Das ist ein richtiger klebby Slime. Ihr könnt es jetzt nicht richtig sehen, tut mir wirklich leid. Aber ihr könnt ja eigentlich selber nachmachen. Dann wisst ihr, wie es ist. Und wenn ihr zu viel Salz reingegeben habt, wieder mehr. Wer weiß die Frage? Ja, da. Ja, natürlich, Spüli. Ich habe da Mückenstich, tut mir leid. Ich muss mich da mal kratzen. Okay. Es ist kein perfektes Slime, aber es ist was, Leute. Oh, was ich noch unbedingt sagen wollte. Es tut mir echt so leid, dass so lange kein Video mehr kam.
Ich hatte einfach gar keine Zeit. Wir haben so viele Arbeiten geschrieben in der Schule. Und es war einfach viel zu viel. Ich stelle es mal um. Brauchen wir nicht mehr. Es tut mir wirklich leid. Ich mache noch ein bisschen Spüli rein. Es tut mir wirklich so leid. Es ist richtig schleimig. Wartet. Wartet. Ich weiß jetzt nicht, ob ihr... Ah ja, so. Ich hoffe, ihr konntet es einigermaßen erkennen. Das war es auch jetzt schon. Also, das ist kein richtiger Slime, es ist nur Slime, wo man einfach bewundern kann. Aber wartet. Ich kann ihn leicht anfassen. Ist noch ein bisschen feucht. Ist noch ein bisschen feucht. Aber ein bisschen Slime ist es ja. Okay, also. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst gerne einen Daumen hoch und schreibt auf jeden Fall unten in die Kommentare Videoideen, was ihr wollt. Lasst gerne einen Daumen hoch da, abonnieren, wenn ihr wollt und tschüss, hab euch ganz doll lieb. Mua.